Der April wurde zu einem tragischen Tag nicht nur in der Geschichte der Sowjetunion, sondern auch in der Geschichte der ganzen Welt. Dieser Tag ist als einer der schrecklichsten Meilensteine in Erinnerung geblieben, als es zu einem schrecklichen Unfall im Kernkraftwerk Tschernobyl kam. Infolge dieser Katastrophe entstand eine riesige Sperrzone um das Kraftwerk, die zu einem Symbol für menschliches Versagen und eine Umweltkatastrophe wurde. Die Menschen waren gezwungen, ihre Häuser zu verlassen, und ganze Dörfer wurden verlassen und verwaist. Die Sperrzone umfasste große Gebiete, und ihre Auswirkungen waren weit über die Grenzen der Ukraine hinaus zu spüren. Seitdem ist Tschernobyl ein Ort, über den mit Entsetzen und Ehrfurcht gesprochen wird und der an die Notwendigkeit erinnert, Sicherheitsmaßnahmen in Atomanlagen einzuhalten und wie wichtig es ist, die Natur und Technologien sorgfältig zu behandeln. Vor kurzem haben Wissenschaftler ein groß angelegtes Projekt gestartet, dessen Ziel es ist, die Fauna dieses wüstenartigen und verlassenen Ortes zu untersuchen. Im Laufe der Studien versuchten sie, so viel wie möglich über die Tiere zu erfahren, die in der Zone von Tschernobyl leben und wie sie sich an die Bedingungen nach der Katastrophe angepasst haben. Es stellte sich heraus, dass die Anwesenheit von Menschen die Tierwelt viel stärker beeinflusst als die Strahlung. Diese Entdeckung war ein echter Schock für viele Forscher, da in der Zone von Tschernobyl Vertreter der Fauna gefunden wurden, die dort seit mehr als einem Jahrhundert nicht mehr beobachtet worden waren. In den letzten Jahren hat die Anzahl der Tiere in der Sperrzone deutlich zugenommen, was darauf hindeutet, dass die Strahlung nicht so schädliche Auswirkungen auf die freie Natur hat wie das Eingreifen des Menschen. Diese Entdeckung unterstreicht die Bedeutung der Erhaltung des natürlichen Lebensraums und zeigt, dass sich die Natur selbst unter scheinbar ungünstigen Bedingungen erholen und anpassen kann, wenn man ihr die Möglichkeit dazu gibt. Die Wissenschaftler verfolgten die Tierpopulationen, indem sie Spuren im frisch gefallenen Schnee untersuchten. Im November letzten Jahres wurden im ukrainischen Teil der Zone 42 Kameras installiert. Im Laufe der Forschung wurde festgestellt, dass die Anzahl der Wildschweine, Wölfe, Rehe und Füchse in den Wäldern von Tschernobyl deutlich zugenommen hat. Darüber hinaus wurden hier seltene Tiere entdeckt, die seit Jahren nicht mehr an diesen Orten aufgetaucht waren, wie der europäische Luchs und der Braunbär. Jim Smith, Professor an der Universität Portsmouth, behauptet, dass der Unfall so etwas wie ein Naturschutzgebiet geschaffen hat. Wir sagen nicht, dass Strahlung gut ist. Aber die Abwesenheit von menschlichem Einfluss hat es ermöglicht, die Tierpopulation zu erhöhen. In der Zone von Tschernobyl gelang es sogar, Wisente und Przewalski-Pferde zu fotografieren. Wie Sie sehen, kann der Mensch manchmal viel schlimmer sein als eine radioaktive Verseuchung. Liebe Freunde, wenn euch das Video gefallen hat, setzt ein Like und abonniert den Kanal.